Ihr steht bestürzt, ihr guten Leute. Erwartet angstvoll, wie das Rätsel sich entwickeln wird. Hören Sie also, was ich außer Ihnen noch niemand vertraute, noch jemals einem Menschen vertrauen will. Ich könnte jetzt groß tun und sagen, ich bin fürstlichen Geblüts. Mein Vater, oberster Finanzberater des Königs, wurde verdammt und enthauptet. All unsere Güter fielen der Krone zu. Wir selbst wurden des Landes verwiesen. Meine Mutter starb am Tag der Hinrichtung. Ich, ein junges Mädchen, floh nach Deutschland. Krank, ohne Namen, eine ausländische Waise, kam ich nach Hamburg. Ich hatte nichts gelernt als das bisschen Französisch, verstand es nur, auf Gold und Silber zu speisen und unter kostbaren Decken zu schlafen. Und mit einem Wink 10 Bediente zu kommandieren. Jahre hatte ich bereits verweint, da schickte mein Schicksal den Herzog nach Hamburg. Ich spazierte damals an den Ufern der Elbe, sah in den Strom, begann eben zu fantasieren, da sah er mich, verfolgte mich, fand mich, lag zu meinen Füßen und schwur, dass er mich liebe. Alle Bilder meiner glücklichen Kindheit wachten wieder mit verführendem Schimmer auf. Mein Herz brannte nach einem Herzen. Ich sank an das Seinige. Aber etwas empörte sich in mir. Du, Emilie, eine geborene Fürstin und jetzt eines Fürsten Konkubine? Stolz und Schicksal kämpften in meiner Brust, als der Herzog mich hierher brachte und auf einmal die schrecklichste Szene vor meinen Augen stand. Die Wollust der Großen dieser Welt ist die nimmersatte Hyäne, die sich mit Heißhunger Opfer sucht. Fürchterlich hatte sie in diesem Lande schon gewütet, hatte Braut und Bräutigam zertrennt. Hier das stille Glück einer Familie geschleift, dort ein junges, unschuldiges Herz der verheerenden Pest geopfert. Ich stelle mich zwischen das Lamm und den Tiger. Ich nahm den Tyrannen die Zügel ab, der Wollust sich in meiner Umarmung erschlaffte. Ich habe Todesurteile zersetzt, Kerker gesprengt, Mächtige in den Staub gelegt und die verlorene Sache der Unschuld offen mit einer brüderlichen Träne gerettet. Wie süß war mir das. Jetzt oder nimmermehr. Lange genug hielt die Heldin stand. Ihr steht bestürzt, ihr guten Leute. Erwartet angstvoll, wie sich das Rätsel entwickeln wird. Kommt näher, meine Lieben. Ihr dientet mir redlich und warm, sah mir oft in die Augen. Euer Gehorsam war eure Leidenschaft, euer Stolz meine Gnade. Dass das Andenken eurer Treue zugleich das Gedächtnis meiner Erniedrigung sein muss. Dass meine schwärzesten eure glücklichsten Tage waren. Trauriges Schicksal, dass meine schwärzesten Tage eure glücklichen waren. Ich entlasse euch. Lebt wohl.
Ich entlasse euch. Lebt wohl. Warum so einsam und ohne Licht? Ich bin darum doch nicht einsam. Wenn zu Recht schwarz wird um mich herum, habe ich meine besten Besuche. Luise, was für Reden sind das? Ich habe einen harten Kampf gekämpft. Der Kampf ist entschieden. Höre, Vater, man pflegt unser Geschlecht zart und zerbrechlich zu nennen. Glaube das nicht mehr. Vor einer Spinne schütteln wir uns, aber das schwarze Ungeheuer Verwesung drücken wir im Spaß in die Arme. Dies zur Nachricht, Vater. Seine Luise ist lustig. Ach, ich wollte, du heultest. Du gefielst mir so besser. Wie ich ihn überlisten will. Wie ich den Tyrannen betrügen will. Die Liebe ist schlauer als die Bosheit. Und kühner. Das hat er nicht gewusst. Sie sind pfiffig, solange sie es nur mit dem Kopf zu tun haben. Aber sobald sie mit dem Herzen anbinden, werden Bösewichter dumm. Ferdinand wird seine Luise kennen. An wen? Seltsame Frage. Mein Herz und die Unendlichkeit haben miteinander nicht Raum genug für einen einzigen Gedanken an ihn. Luise, ich öffne diesen Brief. Lies er, Vater. Aber er wird nicht klug daraus werden. Die Buchstaben liegen wie kalte Leichname da und leben nur dem Auge der Liebe. Du bist verraten, Ferdinand. Ein Bubenstück ohne Beispiel zerriss den Bund unserer Herzen. Aber ein schrecklicher Schwur hat meine Zunge gebunden. Und dein Vater hat überall seine Horcher gestellt. Doch wenn du Mut hast, Geliebter, ich weiß einen dritten Ort, wo kein Eidschwur mehr bindet und wohin ihm kein Horcher geht. Was sieht er mich so an? Lest er doch. Aber Mut genug musst du haben, eine finstere Straße zu wandeln, wo dir nichts leuchtet als deine Luise. Ganz zur Liebe musst du kommen, daheim lassen all deine Hoffnungen und all deine brausenden Wünsche. Nichts kannst du brauchen als dein Herz. Willst du, so brich auf, wenn die Glocke den 12. Streich tut.
Und dieser dritte Ort. Er kennt ihn nicht. Er kennt ihn wirklich nicht. Dieser Ort ist zum Finden gemalt. Ferdinand wird ihn finden. Rede deutlicher. Ich weiß soeben kein liebliches Wort dafür. Er muss nicht erschrecken, wenn ich ihm ein hässliches nenne. Dieser Ort hätte die Liebe nur Namen erfunden. Den schönsten würde sie diesem geben. Der dritte Ort. Der dritte Ort ist das Grab. Oh mein Gott. Nicht doch, Vater. Das sind nur Schauer, die sich um das Wort herumlagern. Was hast du vor, Luise? Du willst eigenmächtig Hand an dich legen. Nenne es nicht so. Eine Gesellschaft träumen, in der ich nicht wohl gelitten bin? An einem Ort vorausspringen, den ich nicht länger missen kann? Mein Kind, du hast mein Alles. Auch ich habe alles zu verlieren. O Tochter, gefallene, vielleicht schon verlorene Tochter, beherzige das ernsthafte Vaterwort. Ich kann nicht über dich wachen, nur warnen kann ich dich noch. Jetzt weiß ich nichts mehr. Und tu doch, was du willst! Bring deinen schlanken Jüngling ein Opfer! Zieh hin! Durchstich dein Herz und das Vaterherz. Wenn die Küsse deines Ferdinands heißer brennen als die Tränen deines Vaters, stirb! Vater! Was will ich? Was tue ich? Verbrecherin, wohin ich mich neige. Liebhaber bist du leichter. Dafür hast du einen glücklichen Vater gemacht. Schau, ich verstehe ja nur wenig vom Lieben. Aber dass es eine Qual sein muss, aufzuhören, sowas begreife ich schon. Nur hinweg von dieser Gegend. Weg von der Stadt. Weit weg von dem Ort, wo so viele Spuren der verlorenen Seligkeit mich anweben. Weg, wenn es möglich ist. Wohin du willst. Ich weiß eine Zeit, wo man den Tag in seine Sekunden zerschlüpft. Wo Sehnsucht nach mir sich an die Gewichte der zögernden Wanduhr hing und auf den Aderschlag lauerte, unter dem ich erscheinen sollte. Kommst, dass ich jetzt überrasche. Gehen Sie! Gehen Sie! Wenn noch ein Funke von Menschlichkeit in Ihrem Herzen zurückblieb, wenn Sie die nicht erwürgen wollen, die Sie zu lieben vorgeben, fliehen Sie! Sie haben das Elend unter mein Dach gerufen, wo sonst nur die Freude zu Hause war. Sind Sie noch nicht zufrieden? Wollen Sie auch in der Wunde noch wühlen, die Ihre unglückliche Bekanntschaft mit meinem einzigen Kinde schlug? Jetzt bin ich ja da, deiner Tochter etwas Erfreuliches zu sagen. Neue Hoffnungen etwa? Für eine neue Verzweiflung? Endlich ist es erschienen. Das Ziel meiner Hoffnung. Lady Milford, das furchtbarste Hindernis unserer Liebe floh. Mein Vater billigt meine Wahl. Ich bin jetzt da, mein gegebenes Wort einzulösen und meine Braut zum Altar abzuholen. Oh, hörst du ihn, Luise? Hörst du ihn? Sein Gespötte mit deinen getäuschten Hoffnungen treiben.
Meine Aussage ist wahr. Wie die Liebe meiner Luise. Noch zweifelst du? Ihr misstraut meinen Worten? So glaubt diesem schriftlichen Zeugnis. Bleich wie der Tod. So schön war sie nie, die rechtschaffene Tochter, mit diesem Leichengesicht. Es ist ihr schönstes Gesicht. Es ist ihr erstes wahres Gesicht. Lass mich es küssen. Zurück! Weg! Vor deinen Liebkosungen konnte ich sie nicht bewahren. Aber ich kann es vor deinen Misshandlungen. Was willst du? Mit dir habe ich nichts zu schaffen, also melde dich ja nicht in ein Spiel, das so offenbar verloren ist. Sprich, Unglückselige, schriebst du diesen Brief? Vergiss nicht, Luise, vergiss nicht. Dieser Brief... Dass er mir zu Unrecht in die Hände fiel. Zufall sage ich, Antwort will ich. Schriebst du diesen Brief? Nur noch das Einzige. Ja. Und alles ist überwunden. Auch der Vater betrogen. Alle betrogen. Schau, schau, wie sie dasteht, die Schändliche. Und selbst ihrer Zunge nun ihrer letzten Lüge den Gehorsam aufkündigt. Antwort will ich. Schriebst du diesen Brief? Ja, ich schrieb ihn. Luise. Nein. Du lügst. Nein. Nein, du schriebst diesen Brief nicht. Auch die Unschuld bekennt sich doch auf der Folterbank zu Freveln, die sie gar nicht erst beginnen. Schriebst ich du ihn? Ich bekannte, was war. Nein, das ist doch deine Hand gar nicht, Luise. Ich glaub dir nicht. Du schriebst ihn nicht. Weißt du, was du mir warst, Luise? Nein. Unmöglich. Du weißt nicht, dass du mir alles warst. Alles. Sie haben mein Geständnis. Ich habe mich selbst verdammt. Ist Luise seine einzige Tochter? Hat er sonst keine Kinder mehr? Hab sonst keins mehr. Wünsch mir auch keins mehr. Das Mädel ist just so recht, mein ganzes Vaterherz einzustecken. Hab meine ganze Barschaft von Liebe an der Tochter schon zugesetzt. Yeah.
Draußen sitzt das arme Ding und will sich zu Tode weinen. Wenn es nur Tränen wären. Wofür halten Sie mich? Nehmen. Es ist für Leben und Sterben. Warum nimmt er sein Geld nicht? Ich bin ein schlichter, gerader Mann. Wenn Sie mich etwa zu einem Bubenstück anspannen wollen, denn so viel Geld lässt sich, weiß Gott, nicht mit etwas Gutem verdienen. Sei ja ganz getrost, lieber Villa. Das Geld hat er längst verdient. Komme ich denn so auf einmal zu dem ganzen grausamen Reichtum? Wie verdiene ich ihn? Lohn ich? Nicht mit seinen Musikstunden, Miller. Mit dem Geld hier bezahle ich ihm den 3 Monate lang glücklichen Traum von seiner Tochter. Lass er sich das nicht anfechten. Ich reise ab. Und in dem Land, wo ich mich zu setzen gedenke, gelten die Stempel nicht. Bleibt's also mein? Bleibt es? Schweig er! Und streich er sein Geld ein. Nur diesen Abend noch. Schweig er. Geld macht den Mann nicht. Geld nicht. Aber dem Mädel soll der Segen bekommen. Was ich ihr nur an den Augen absehen kann, soll sie haben... Nichts mehr! Nichts mehr! Nur diesen Abend noch schweig er. Das ist der einzige Dank, den ich von ihm fordere. Darf ich ihn um etwas bitten? Will er mir einen kleinen Gefallen tun? Was befehlen? Man erwartet mich bei der Tafel. Zum Unglück habe ich eine sehr böse Laune. Es ist mir ganz unmöglich, unter Menschen zu gehen. Will er diesen Gang tun, zu meinem Vater, und mich entschuldigen? Ich habe es ja wohl gewusst, dass wir beide nicht zusammen taugen. Sie sind sehr aufgeräumt. Ganz außerordentlich. In Wahrheit, Luise, dein Beispiel bekennt. Du sollst meine Lehrerin sein. Toren sind's, die von ewiger Liebe schwatzen. Ewiges Einerlei widersteht Veränderung nur, ist das Salz des Vergnügens. Top, top, Luise. Ich bin dabei. Wir hüpfen von Roman zu Roman, wälzen uns von Schlamm zu Schlamm, du dahin, ich dorthin. Vielleicht, dass sich meine verlorene Ruhe ja in einem Bordell wiederfinden lässt. Vielleicht, dass wir dann nach dem lustigen Wettlauf 2 Monate Gerippe mit der angenehmsten Überraschung von der Welt zum 2. Mal aufeinandertreffen und wie in Komödien wiedererkennen, dass Ekel und Scham doch noch eine Harmonie veranstalten, die der zärtlichsten Liebe unmöglich gewesen ist. Unglücklich bist du schon. Willst du es auch noch verdienen? Unglücklich bin ich.
Wer hat dir das gesagt? Weib, du bist zu schlecht, um selbst zu empfinden. Womit? Womit willst du eines anderen Empfindung wählen? Unglücklich. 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 Sonst habe ich diesen Auftritt gefürchtet. Das war der einzige Fleck der Vergebung. Deine Aussage bricht in den Hals. Bis jetzt konnte ich deinen Frevel mit deiner Einfalt beschönigen. Und in meiner Verachtung wärst du beinahe meiner Rache entsprungen. Also, leichtsinnig warst du nicht. Dumm warst du nicht. Du warst nur ein Teufel. Es wird eine Zeit kommen. Oh, mit der Zeit werden wir fertig. Wo der heutige Abend schwer auf ihr Herz fallen dürfte. Weg diese sanften, schmelzenden Augen weg. Dass es so weit kommen musste. Gestammelt hast und das erste Du auf deine brennenden Lippen trat. Da war ich der Glückliche. Friert's dich, Luise? Wenn man kalt ist, dann friert man nicht mehr. Und du wirst vor dem Morgentau nicht mehr frieren. Warum hast du mir das getan? Deine Wehmut wird gerechter gegen mich sein als deine Entrüstung. Du betrügst dich. Das sind ihre Tränen nicht. Das sind einzelne kalte Tropfen. Das schauerliche, ewige Lebewohl meiner Liebe. Es ist was Gemeines, dass Menschen fallen und Paradiese verloren werden. Aber wenn die Pest unter Engeln wütet, dann rufe man Trauer aus durch die Natur. Ein entsetzliches Schicksal hat die Sprache unserer Herzen verwirrt. Dürfte ich den Mund auftun. Ich könnte dir Dinge sagen. Ich könnte. Aber das harte Verhängnis band meine Zunge wie meine Liebe. Und duldet. Luise! Hast du von Kalb geliebt? Ich antworte nichts mehr. Sorge für deine unsterbliche Seele. Hast du ihn geliebt? Ich antworte nichts mehr. Luise. Hast du ihn geliebt? Als ich den Brief schrieb an Kalb. Dieser Brief. Meine Hand schrieb, was mein Herz verdammt.
Dein Vater hat ihn diktiert. Man zwang mich. Vergib. Deine Luise hätte den Tod vorgezogen. Aber mein Vater, die Gefahr, sie machten es listig. Ich vermute, dieser Augenblick wird uns unerträglich sein. Was beginnst du? Mörder und Mördervater. Sohn, was ist das? Ich will doch niemanden erfahren. Feind und bewundernswert war die Finte, den Bund unserer Herzen zu zerreißen durch Eifersucht. Die Rechnung hat ein Meister gemacht. Aber ich werde einen Mord begehen, den du mir nicht zutrauen wirst. Wie du damit zurechtkommen magst, siehe selber. Warum hast du mir das getan? In wenigen Worten, Vater. Sie fangen an, mir kostbar zu werden. Ich bin bübisch um mein Leben bestohlen. Bestohlen durch sie. Ich bin niemals ein Bösewicht gewesen. Aber ich werde einen Mord begehen. Ein Mord, den du mir nicht zumuten wirst. Und feierlich wälze ich dir hier die größte, gerechtlichste Hälfte zu. Wie du damit zurechtkommen magst, hier selber. Verfluchter! Du! Du gabst den Schlangenrat. Über dich die Verantwortung. Über mich? War es mein Sohn? War ich dein Gebieter? Nicht die Verantwortung. Jetzt will ich verloren sein, aber du sollst es mit mir sein. Auf! Ruf Mord durch die Gassen! Weg die Justiz! Ich will Geheimnisse aufdecken, dass denen, die sie hören, die Haut schauern sollen. Es war dein Werk! Ich werde Arm in Arm mit dir zum Blutgerüst, Arm in Arm mit dir zur Hölle. Es soll mich ergötzen, mit dir verdammt zu sein. Vater. Sohn, soll kein Blick mehr auf deinen zerschmetterten Vater fallen? Soll kein Blick mehr zu meiner letzten Erquickung fallen? Wie mich die Gestalt verfolgt. Wachend und träumend füllt sie meine ganze Seele. Hier, wenn ich die Augen schließe, hier. In meiner Stirn, wo sich die innere Sehkraft vereinigt, stehen ihre schwarzen Augen. Hier. Ich kann es dir nicht ausdrücken. Mache ich dir meine Augen zu, sind sie da wie ein Meer. Wie ein Abgrund stehen sie vor mir. In mir füllen sie die Sinne meiner Stirn. Lass dein verruchtes Werk, verdammter Bube. Gehorch! Denn du musst sterben. Fürwahr, das muss er. Darum kam er her. Versucht nicht den Verzweifelnden. Ich beschwöre dich. Bei Gott, ich liebe mehr dich wie mich selbst. Denn gegen mich gewaffnet komme ich her. Wie oft sind Menschen schon des Todes raub noch fröhlich worden? Noch bist du nicht besiegt. Oh! Welchen größeren Dienst kann ich dir tun, als diese Hand, die deine Jugend fällte, zu zerreißen? Aus Furcht davor will ich dich nie verlassen, nie wieder weichen. Hier will ich bleiben. Mit Würmern baue ich mir die ewige Ruhestatt und schüttle von dem lebensmüden Leibe das Joch
feindseliger Gestirn. Soll ich glauben, der nahen der Tod entbrenne lieb und der verhasste, hagre Unhold halte hier im Dunkeln dich? Fort! Eile! Leb und nenn barmherzig ihn. Den Rasenden, der dir gebot zu fliehen. Warum bist du so schön? Vergib mir, Luise. Wenn man kalt ist, friert man nicht mehr. Du wirst vor dem Morgentau nicht mehr frieren. Deine Seele ist dahin. Wie reizend und schön auch dein Leichnam. Der gerührte Bürger ging schonend über diese freundlichen Wangen hin. The